Hallo liebe Leute da draußen, heute habe ich ein bisschen Shopping Day gemacht am 27. Und was ich mir aus der Stadt geholt habe für meine Mac Mini, das seht ihr jetzt, und zwar einmal eine Apple Tastatur und einmal eine Magic Maus. Beide funktionieren mit Bluetooth und beide sind eben von Apple. Ich würde sagen, wir fangen einmal mit der Maus an. Legen wir das mal auf die Seite. Also, eingepackt ist die Magic Maus wie ein iPod. Und ja, man sieht hier mal, wie dünn sie ist. Unglaublich. Ich habe hier zum Vergleich mal eine normale Maus. Leg mal hier jetzt mal hin. So, das ist die Maus und so. Also unglaublicher Unterschied. So, hier ist der Preis drauf, 69 Euro. Ist bezahlbar, also nicht überteuert für dieses Wunderwerk der Technik. Hier hinten haben wir noch ein paar Gestiken drauf, oder ich weiß gar nicht, wie man das ausspricht hier, also wie man die jetzt bedienen kann. Ich würde mal sagen, wir machen die jetzt einmal auf. Hier ist so eine Lasche. So. Einmal. Und offen ist sie. So. Das ist einmal die Maus. Hier Anleitungen. Sticker sind keine dabei. Riecht ganz schön nach neu. So. Aber das ist jetzt die Maus. Machen wir mal hier ab das Ganze. So. Legen wir es da mal hin. Also machen wir jetzt mal zu. Legen das weg. So. Das hier ist also die Magic Maus. Unglaublich leicht eigentlich. Aus Aluminium. Hier unten ist der Laser. An und aus. Und Apple-Zeichen. Ich lege es mal nur mal neben die normale Maus. So sieht die aus. Also ein unglaublicher Unterschied. Machen wir mal die Seite. Unglaublicher Unterschied. Ja, tolle Maus. Muss ich sagen. Batteriefach geht. Wo geht das auf? Hier unten, glaube ich. Ah, hier. Irgendwie. Ah ja. Batterien sind auch schon drin. Kann man also gleich loslegen. So viel zur Magic Maus. Legen wir die mal hier hin. Ja, und natürlich auch das Keyboard. Hier ist es. Kostet auch noch 60 Euro. Und jetzt würde ich mal sagen, machen wir das Ganze mal auf. So. Ah, so, jetzt halt. Und ich habe sie vorher noch nicht gesehen. Also auf Fotos schon, aber in echt noch nicht. Und da ist sie. Gefräst. Aluminium. Was ist hier drin? Ja, die ganzen Sachen. Für mich ist aber weniger. So. Das ist die Tastatur. Ultra dünn. Hier ist der An-Knopf. Auch ein Ausknopf. Hier Bluetooth, Gummi und hier auch und hier unten auch. Hier ist das Apple-Logo und hier das Batteriefach. So, machen wir mal. Was steht hier noch? Ja. Das ganze Zeug, Reinigung, Pflege und alles Mögliche. Ja, also wunderschön. Packen wir sie mal aus. So, hätte sie ausgepackt. Wunderschön, das Ganze. Und auch ultra dünn.
Hier ist noch sowas, kann man wegmachen. Ja, das ist die Maus. So. Und das ist das ganze Outfit. Also die Tasten, unglaubliches Gefühl. Deutsch, da sind die deutschen Tasten noch. Und wenn man das jetzt von der Seite anschaut, alle Tasten gleich groß. Unglaublich. Hier nochmal das Apple-Zeichen. Also, ich bin fasziniert von Apple-Produkten. Und ja, also danke fürs Zuschauen. Ich schließe jetzt gleich mal an meinen Mac an. Und ja, ich bin einfach nur fasziniert von dieser Technik. Danke fürs Zusehen. Lasst einen Kommentar da, drückt gefällt mir. Oder wenn ihr wollt, abonnieren, macht was ihr wollt. Ich sag ciao.